Hallo mitenand. Da ist Extus 19. Ja, das bin ich. Schon lange nicht mehr ein Infovideo gemacht und ich bin gedrängt worden, zum eins zu machen. Darum habe ich gedacht, ja, ich mache eins. Gut, was gibt's Neues bei mir? Im Moment ist Shogun 2 am Laufen. Dann zu Pro Style Map Legendary ist am Laufen. 4.2 werde ich noch abschliessen, das kommt nach Shogun 2 dran. Im Moment, ihr werdet es sehen, Shogun 2 komme ich anders auf den Sack über und das läuft gerade nicht so gut. Super Hostile Map ist tiptop, ich bin zufrieden, es geht vorwärts. Was kommt als Nächstes? Ich werde nochmal Minecraft neu anfangen, das normale, reguläre Minecraft. Ich weiß noch nicht, ob ich warte auf 1.3 oder nicht, oder ob ich jetzt gleich schon anfange. Auf jeden Fall auf schwer spiele ich es natürlich, sonst ist es langweilig, oder? Und dann mal schauen, was wir alles so bauen können. Ich habe viele geile Ideen, aber mal schauen, ob ich Zeit habe für das. Ich spiele auch viel anderes noch gerne. Und ich schaue auch selber viele Let's Plays oder einfach gewisse Sendungen auf YouTube, die ich gerne schaue. Ja. Sorry wegen dieser Bildverzögerungen. Es geht leider nicht anders, das ist einfach die Webcam. Ich weiss nicht, wie ich es einstellen kann. Whatever, es sollte lange. Gut, was habe ich sonst noch für Infos? Ich habe eine Brille, das seht ihr, neu, so seit einem Monat oder so. Ich finde, sie steht mir noch gut und sie tut meine Augenringe ein bisschen verdecken. Es sieht auch schlimm aus, wenn ich die Brille abziehe, also machen wir besser nicht. Dann, was gibt's noch Neues? Ja, ich habe mich entschlossen, ihr könnt sonst mich auf Steam adden, ihr könnt mich auf Skype adden. Wenn ich keinen Bock habe, gehe ich einfach auf beschäftigt oder auf Offline und mache dann dort so mein Zeugs. Wenn ich aufnehmen tue, dann ist sowieso, bin ich immer auf beschäftigt und offline und überhaupt, dann seht ihr mich auch nicht zurückschreiben. Einfach, dass ihr das wisst mal. Ja. Skype heisse ich Dominik Exitus, könnt ihr eingeben, mich suchen. Und im Steam Exitus 1919. Ein schwerer Name, gell? Aber es ist bis jetzt noch niemand drauf gekommen, von dem her ist es ein guter Name. Nein. Könnt mich adden, wenn ihr wollt, und dann mal schauen, vielleicht spontan mal etwas zusammen zocken, wenn ihr gerade Lust habt. Einfach mal fragen, oftmals habe ich gerade keinen Bock auf das Game oder nein, ich mag nicht, wenn ich heimkomme, am Abend um 10 Uhr mache ich sowieso nichts mehr. Ausser vielleicht noch aufnehmen, wenn ich notfallmässig einen Part für den nächsten Tag muss haben. Aber meistens sehe ich das nicht so eng und dann habe ich für diesen Tag einfach keinen Part. Ist euch sicher auch schon aufgefallen. Ja, das wären eigentlich schon die Infos gewesen. Gibt sonst nichts mehr. Ah, nochmal ein neues Projekt. Habe ich das schon gesagt? Ich weiß jetzt gar nicht. Nein, es ist eine neue Hostile Map, ist schon am Aufnehmen. Aber das mal nicht allein. Nein, das mal bin ich nicht allein gewesen und wir sind super gut vorangekommen. Ich verrate noch nicht, wer es ist, ihr werdet es dann sehen. Und ja, ich freue mich darauf, um das aufzuladen. Wir müssen jetzt nur noch einen Tag finden, wo wir zusammen weiterspielen können. Wir haben bis jetzt alles in 2 Tagen aufgenommen und dann wirklich marathonmässig 3-4 Stunden am Stück das aufgenommen. Ich muss dann auch noch anfangen zu rendern und das Intro machen. Da würden wir gerne Mühe geben. Und wenn mein Super Hostile Map Ego Let's Play da abgeschlossen ist, kommt dann zuerst das. Und dann würde ich ganz gerne noch Sea of Flames da, das würde ich gerne noch fertig machen. Ich weiss nicht mehr, wo ich gsi bin. Keine Ahnung mehr. Aber ich habe jetzt ein bisschen Übung bekommen in diesen Super Hostile Maps und ich fühle mich fähig, um das abzuschliessen. Ja, was ist noch speziell? Ich weiss, ja, ich habe noch ein neues Tattoo. Ja, schaut mal. Kennt ihr den? Es ist ein R. Wenn nicht. Ah, Leute, ihr habt was verpasst. Nein, ich sage jetzt nicht, wer es ist. Ihr wisst es wahrscheinlich, ist mein zweiter Gamer-Name. Einen super guten Film gibt's darüber, 2 super geniale Rollenspiele gibt's darüber. Es ist einfach der Hammer. Und ja, ich find's geil. Jetzt haben meine kleinen Brüder gemacht übrigens, wie auch mein Phönix auf dem Unterarm. Und ja, ich bin stolz darauf, dass er das so gut gemacht hat. Er ist noch nicht ganz fertig. Wir müssen noch ein bisschen die Haare ausbessern dann und ja, aber es ist sich gerade alles am Schälen, die neue Haut ist sich am Bilden und man muss halt dann warten, weil sonst tut es huere weh und es gibt Narben, oder? Ja, das wäre es eigentlich so. Ich bin viel am Arbeiten eben. Jenste komische Dienste. Aber ja, das wäre es soweit. Ich wünsche euch alles Gute. Peace.